Verlobten von Timo sprechen und sie hat gesagt, es hat überhaupt nichts mit Fake-Sein zu tun oder damit, dass er sich mehr Sendezeit erkämpfen möchte, sondern er hat sich den Brief wohl einfach zu Herzen genommen, blüht jetzt richtig auf, erzählt endlich seine persönlichen Geschichten und sie sieht das Ganze eher positiv, vor allem weil Timo ja in letzter Zeit eher im Hintergrund geblieben ist. Ja, und wie diese ganze Diskussion ausgeht, das sehen wir dann heute Abend in der Sendung. Wir gucken es, wir gucken es und Sie gucken es auch schon. Hoffentlich heute Abend ist es wieder soweit und er guckt es auch. Julia. Qu'est-ce qui s'est passé à ma vie? Il se passe pas toujours des trucs drôles hein, dans les clips. Hein. Qu'est-ce qui s'est passé? Un truc drôle.